Deutsch lernen durch Hören. Wir werden ein Video pro Woche auf unserem YouTube-Kanal veröffentlichen. Abonnieren Sie bitte den Kanal und klicken auch auf die Glocke, damit Sie dann automatisch benachrichtigt werden, wenn ein neues Video online ist. Heute befinden wir uns im Berliner Tierheim. Die Weihnachtsfeiertage sind vorbei und der Jahreswechsel steht vor der Tür. Bei mir befindet sich die Tierpflegerin Nina Bauer aus dem Hundehaus Struppi. Hallo, Frau Bauer. Hallo, schön, dass Sie hier sind. Schön, dass Sie sich Zeit für uns nehmen. Die Weihnachtsfeiertage sind schon vorbei. Wie werden denn die Tierheime über die freien Tage versorgt? Wir Tierpfleger haben leider keine Feiertage. Die Tiere müssen täglich versorgt werden. Daher arbeiten wir an 365 Tagen im Jahr. Die Hunde, Katzen, Nager, Vögel und Nutztiere brauchen täglich frisches Futter und Wasser. Die Zwinger, Käfige und Ställe müssen gereinigt werden. Die Hunde müssen Gassi gehen und die Katzen wollen spielen und schmusen. Da ist es egal, ob Weihnachten oder Silvester ist. Das bedeutet, dass Sie an Weihnachten nicht mit Ihrer Familie zum Festtagsbraten am Tisch gesessen haben, sondern hier gearbeitet haben? Richtig. Ich war an allen 3 Weihnachtstagen bei den Tieren. Und gerade nach dem 24. Dezember bekommen wir viele Tiere gebracht, die als Geschenk unterm Weihnachtsbaum lagen und doch nicht erwünscht sind. Passiert das tatsächlich? Ich dachte immer, dass das nur Geschichten sind. Nein, leider nicht. In diesem Jahr haben wir nach den Feiertagen 12 Hunde, darunter 4 kleine Welpen aufgenommen, 5 Katzen und 8 Kleintiere. Die meisten von ihnen werden gefunden, oft in einem Karton auf einem Müllplatz abgestellt. Oder die Leute bringen sie tatsächlich selbst zu uns und sind wenigstens so ehrlich zuzugeben, dass das Tier ein Weihnachtsgeschenk war und man sich vorher nicht genügend Gedanken darüber gemacht hat. Das ist ja schrecklich. Was passiert nun mit den Tieren? Wir haben sie aufgenommen, sie wurden alle tierärztlich untersucht und werden nun geimpft und gechippt. Nach der Quarantäne kommen sie in die Vermittlung und suchen ein neues und liebevolles Zuhause, in welchem sie auch erwünscht sind. Wie viele Tiere leben aktuell in diesem Tierheim? Wir versorgen täglich 324 Hunde, 266 Katzen, 230 Kleintiere, 54 Vögel und 25 Nutztiere. Außerdem haben wir noch etwa 40 Exoten, wie Echsen und Schlangen, und eine Gruppe Affen. Die stehen allerdings nicht zur Vermittlung, sondern verbringen ihr Leben in einem großen Gehege. Das sind ja wirklich viele. Wie viele Tiere vermitteln Sie denn pro Monat? Wir vermitteln ca. 80 Tiere pro Monat. Allerdings haben wir während der Feiertage Adoptionsstopp, da wir die Tiere nicht unter einem Weihnachtsbaum wiederfinden wollen. Wer wirklich Interesse an einem Tier hat, der kommt auch im Januar nochmal wieder. Wie kann man Ihrem Tierheim denn helfen? Wir brauchen immer Futterspenden, Decken und Spielzeug. Außerdem freuen wir uns über regelmäßige ehrenamtliche Gassigänger, die ihre Zeit mit unseren Hunden verbringen. Also, liebe Zuhörer, wenn Sie dem Berliner Tierheim etwas helfen wollen, dann bringen Sie Futter, Decken und Spielzeuge für die Tiere vorbei und verbringen Sie doch einfach ein wenig Zeit mit den Tieren, die jeden Tag auf ihr neues Zuhause warten. Wir sagen immer, kaufen Sie doch jetzt zu Silvester kein Feuerwerk, sondern Futter für die Tiere im Tierheim. Die Hunde und Katzen freuen sich mehr über das Futter als über schrecklichen Lärm zum Jahreswechsel. Was tun Sie hier, um den Tieren den Jahreswechsel so angenehm wie möglich zu machen? Die Stadt Berlin verbietet Feuerwerk in einem Umkreis von 10 Kilometern um das Tierheim. Darüber sind wir sehr froh, denn die Tiere haben Angst und Panik und verstehen das Ganze nicht. Wir schließen alle Tore und Fenster, lassen alle Rollläden herunter und sorgen für Musik in den Räumen, damit die Tiere abgelenkt werden und den Lärm nicht so wahrnehmen. Ich bewundere Ihre Arbeit sehr, Frau Bauer. Also, liebe Zuhörer, denken Sie in dieser Zeit vielleicht auch an die Tiere im Tierheim. Sie können jede Hilfe gebrauchen. Vielen Dank. Und sollten Sie mit dem Gedanken spielen, ein Tier in Ihre Familie zu holen, dann schauen Sie doch zuerst im Tierheim, ob Sie einem kleinen Wesen ein Zuhause schenken können. Das hilft uns sehr. Vielen Dank für Ihre Zeit, Frau Bauer. Ich wünsche Ihnen einen ruhigen und angenehmen Jahreswechsel. Danke, das wünsche ich Ihnen auch.
Firma Domscheit. Sie sprechen mit Herrn Hülsemann. Was kann ich für Sie tun? Guten Tag, mein Name ist Eckert. Ich habe letzte Woche eine Spülmaschine gekauft. Die wurde heute auch geliefert und angeschlossen. Die Mitarbeiter waren auch sehr nett. Allerdings habe ich das Problem, dass die Maschine nicht wäscht. Ich schalte sie ein, aber danach passiert dann nichts mehr. Das ist ja komisch. Haben Sie denn schon einmal in der Bedienungsanleitung nachgesehen, was das Problem sein könnte? Ja, das habe ich. Ich habe auch alle Schritte genau wie in der Bedienungsanleitung ausgeführt. Leider hat auch das keinen Erfolg gebracht. Was soll ich denn jetzt tun? Haben Sie den Kaufbeleg zur Hand? Ja, den habe ich hier. Nennen Sie mir bitte einmal die 8-stellige Nummer oben rechts. Das ist die 875-85440. Vielen Dank. Ich schaue nur mal kurz, ob ich Ihnen direkt hier am Telefon weiterhelfen kann. Das wäre super. Also, ich habe jetzt mal ein wenig recherchiert. Das Problem tritt wohl nur auf, wenn der Hauptwasserhahn, an dem die Spülmaschine angeschlossen ist, nicht aufgedreht ist. Meinen Sie den Hahn unter der Spüle? Ja, meist ist er unter der Spüle. Schauen Sie doch mal nach, ob der Hahn wirklich aufgedreht ist. Ich bin schon dabei. Oh nein, der Hahn war zugedreht. Dann kann es ja auch nicht funktionieren. Jetzt versuchen Sie doch nochmal, ob die Maschine jetzt wäscht. Ich schalte sie direkt nochmal ein. Und? Ja, das klingt schon viel besser. Vielen Dank. Sie haben meinen Tag gerettet. Ich bekomme heute noch Gäste und hätte sonst alles mit der Hand spülen müssen. Schön, dass die Lösung so einfach war und ich Ihnen so schnell helfen konnte. Nochmals vielen Dank. Ich wünsche Ihnen schon mal einen schönen Feierabend und ein angenehmes Wochenende. Gern geschehen. Das wünsche ich Ihnen auch. Auf Wiederhören. Wiederhören. Guten Abend. Guten Abend. Was kann ich für Sie tun? Ich suche ein Zimmer für heute Nacht. Haben Sie noch etwas frei? Ja, wir haben noch 2 freie Zimmer. Was kostet ein Zimmer? Wir haben noch eine Suite, die kostet 130 € pro Nacht. Dann gibt es noch ein Doppelzimmer, das kostet 75 € pro Nacht. Oh, das ist aber ganz schön teuer. Ich bin nur auf der Durchreise und in der Pension, in der ich eigentlich ein Zimmer gebucht hatte, hat es leider gebrannt. Also habe ich keinen Schlafplatz für heute Nacht. Können Sie eventuell noch etwas am Preis machen? Ich kann Ihnen das Doppelzimmer für 60 € pro Nacht anbieten. Das kann ich mir leider nicht leisten. Ich habe nur noch 50 €. Da muss ich mit der Hotelleitung sprechen. Einen kleinen Moment bitte. Guten Abend, ich bin Frau Stein, die Hotelmanagerin. Guten Abend. Ich habe gehört, dass Sie dringend ein Zimmer für heute Nacht suchen und maximal 50 € Budget haben. Richtig. Ich habe Ihrem Mitarbeiter bereits erklärt, dass die Pension, in der ich eigentlich gebucht hatte, abgebrannt ist. Ja, ich habe davon gehört. Ich war einmal in einer ähnlichen Situation und wurde von einem sehr freundlichen Hotel gratis beherbergt. Ich habe diese Hilfe niemals vergessen. Daher möchte ich Ihnen heute dieses Angebot ebenfalls machen. Wenn Sie möchten, können Sie kostenlos bei uns übernachten. Das Abendessen und das Frühstück gehen ebenfalls aufs Haus. Was? Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Vielen Dank, würde vollkommen reichen. Vielen Dank. Dann kommen Sie mal mit. Ich zeige Ihnen Ihr Zimmer. Hallo, Frau Schäfer. Hier ist Ihr Mittagessen. Ach, ich habe keinen Hunger. Das können Sie eigentlich direkt wieder mitnehmen. Sie haben gestern schon kaum etwas gegessen. Sie müssen wieder zu Kräften kommen. Schauen Sie mal, heute gibt es Kartoffelauflauf mit Blumenkohl. Das essen Sie doch sonst so gern. Ja, aber heute nicht. Was ist denn los, Frau Schäfer? Kann ich Ihnen irgendwie helfen? Ich bekomme seit Tagen nach dem Essen immer unglaublich schmerzhafte Magenkrämpfe. Wenn ich nichts esse, bekomme ich auch keine Krämpfe. Oh, warum haben Sie das denn nicht früher gesagt? Ich dachte, das geht schon wieder vorbei. Aber nichts zu essen ist doch auch keine Lösung.
Was halten Sie davon, wenn ich Ihnen eine leichte Suppe hole und dazu eine Magentablette, die Ihren Magen ein wenig schont? Ja, das könnten wir probieren. Vielleicht geht es mir dann besser. Gut, dann bringe ich den Kartoffelauflauf wieder weg und hole Ihnen etwas Leichtes. Dann hoffen wir mal, dass Ihr Magen damit besser umgehen kann. Das wäre schön. Wenn es nach der Tablette und dem Essen nicht besser ist, dann sagen Sie mir Bescheid, ja? Dann muss ich das Frau Doktor mal anschauen. Ja, das mache ich. Welche Suppe möchten Sie denn? Es gibt heute Gemüsesuppe oder Hühnersuppe. Dann nehme ich bitte die Hühnersuppe. Eine gute Wahl. Ich bin gleich wieder da, Frau Schäfer. In Ordnung. Guten Tag, was kann ich für Sie tun? Guten Tag. Ich möchte mich über eine Sprachreise informieren. Mein Sohn möchte in diesen Sommerferien eine Sprachreise machen. In welcher Klasse ist er denn jetzt? In der 9. Klasse. Und seit wie vielen Jahren lernt er Englisch? Seit der 3. Klasse. Und letztes Jahr hat er hier in Neuland einen Englischkurs besucht. Übrigens spricht er auch noch über Skype mit einem Sprachpartner, der in Blackburn wohnt. Ich kann Ihnen einen Kurs in Brighton empfehlen. Da haben wir viele Sprachschulen. Das hört sich gut an. Ich und meine Frau haben schon mal gedacht, er kann entweder nach Malta oder England. Aber ich finde besser, in England Englisch zu lernen. Übrigens ist Brighton nämlich nicht weit weg von uns. Da ist immerhin der Geburtsort der englischen Sprache. Also, warum möchte er Englisch lernen? Er möchte in den USA Astronomie studieren und die englische Sprache und Literatur haben ihn schon immer fasziniert. Hier ist die Sprachschule EF. Die befindet sich im hübschen Stadtteil East Sussex. Und der Unterricht findet im freundlichen, gut ausgestatteten Hauptgebäude der Universität statt. Das ist ja eine richtig gute Möglichkeit, sich schon mal das Unileben anzusehen. Wie viele Unterrichtsstunden gibt es denn? Es gibt 2 Gruppenkurse. Ich empfehle Ihnen unseren Intensivkurs mit 20 Unterrichtsstunden pro Woche. Von Montag bis Freitag? Genau. Der Unterricht findet aber auch an Feiertagen statt. Und was für Unterkünfte haben Sie? Bei der Sprachreise nach Brighton ist die Unterkunft im Privathaushalt schon mit dabei. Ihr Sohn ist Gast in einer englischen Familie und teilt sich ein Doppelzimmer mit einem weiteren Sprachschüler. Vollpension ist inklusive. Das Frühstück und Abendessen nimmt er gemeinsam mit der Familie ein. Am Wochenende auch das Mittagessen. Die Unterkünfte befinden sich 15 Minuten mit öffentlichen Verkehrsmitteln von der Schule entfernt. Die Buswochenkarte ist bereits im Preis enthalten. Die andere Möglichkeit ist, in einem Schülerwohnheim zu... Nein, Gastfamilie ist okay für mich. Übrigens, die Unterkunft bei einer Gastfamilie ermöglicht es ihm, auch außerhalb der Schule Englisch zu sprechen und etwas über die englische Kultur zu erfahren. Klingt spannend. Und wie teuer ist das? Also 2 Wochen, Reise mit dem Bus, 20 Unterrichtsstunden pro Woche, Vollpension bei der Gastfamilie und Freizeitaktivitäten, alles inklusive, das macht 820 €. Nicht gerade billig. Aber ich glaube, das ist ideal für meinen Sohn. Was sind das denn genau für Freizeitaktivitäten? Pro Woche 5 Nachmittagsaktivitäten wie Barbecue, Streetdance, DJ-Recording, Sport und ein Ganztagesausflug am Wochenende, zum Beispiel London, Leeds Castle, Cambridge, Canterbury und Stonehenge. Gut, ich reserviere gleich einen Platz. Okay, also wir können das Anmeldeformular zusammen ausfüllen. Wie heißt Ihr Sohn? David Kaiser. Wann und wo ist er geboren? Am 21. Mai 2005 in Hamburg. Wie ist Ihre Adresse? Wir wohnen in Hamburg, in der Sonnenstraße 33. Welche Postleitzahl ist das? 20537. Wenn Sie mir bitte eine E-Mail-Adresse nennen. Ich gebe am besten meine E-Mail-Adresse. kaiserjan@gmail.com. Unterkunft, Gastfamilie, Belegung, 2-Bettzimmer, Verpflegung, Vollpension. Ist er Vegetarier oder sogar Veganer? Nein, er ist kein Vegetarier. Hat er irgendwelche Allergien? Ja, er ist allergisch gegen Erdnüsse und Eier. Die Gastfamilie hat 2 Hunde im Haus. Mag er Hunde? Ja, sogar sehr. Er hat aber eine Allergie gegen Katzenhaare. Er darf also nicht mit Katzen spielen. Zum Glück haben Sie keine Katze. Hallo Ariane. Kann ich reinkommen?
Hallo Leon. Was gibt es denn? Unsere Eltern haben ja bald ihren 20. Hochzeitstag. Und ich dachte, dass wir uns etwas Schönes für die beiden einfallen lassen. Ja, darüber habe ich auch schon nachgedacht. Hast du eine Idee? Nein, nicht wirklich. Deshalb wollte ich mit dir darüber sprechen. Mama sagte, dass sie gern mit Papa gemeinsam einen Urlaub in einem Wellnesshotel verbringen würde. Das klingt doch super. Ich habe mein Tablet mitgebracht. Da schaue ich direkt mal nach, was das kosten würde. Aber such ein gutes Hotel aus. Du musst unbedingt die Bewertungen lesen. Was hältst du denn von diesem? Ein Wellnesshotel im Schwarzwald mit Massagen, Sauna und Whirlpool. Außerdem kann man dort Anwendungen zubuchen oder direkt ein Komplettpaket bestellen. Und was kostet das für eine Woche? Für 2 Erwachsene inklusive Komplettpaket kostet eine Woche 700 €. Puh, das ist ganz schön teuer. Lass uns mal weitersuchen. Hier gibt es ein kleineres Hotel im Harz. Da kostet eine Woche pro Person 250 €. Aber die Anwendungen kosten extra und müssen vor Ort bezahlt werden. Das ist blöd. Ich würde es besser finden, wenn bereits alles bezahlt ist und sich Mama und Papa keine Gedanken machen müssen. Du hast recht. Dann habe ich hier noch ein Spa gefunden. Das ist auch im Schwarzwald. Dort kann man vorher bereits alles buchen. Und es gibt aber trotzdem noch die Möglichkeit, vor Ort weitere Behandlungen zu buchen. Das klingt gar nicht schlecht. Dann können die beiden eventuell noch mehr Anwendungen nehmen, als wir buchen. Wir können sie ja leider vorher nicht fragen, was sie genau möchten. Dann wäre es keine Überraschung mehr. Also eine Woche Aufenthalt mit einem Wellnesspaket kostet insgesamt 500 €. Das klingt schon viel besser. Hast du dir die Bewertungen angesehen? Ich bin gerade dabei. Also die Bewertungen sind vollkommen positiv. Hier steht, dass es sehr sauber ist, man sich dort einfach nur wohlfühlt und das Spa vorbehaltlos weiterempfohlen wird. Super. Wollen wir vielleicht noch die Geschwister von Mama und Papa fragen, ob sie sich daran beteiligen wollen? Dann wird es für uns nicht so teuer. Ich bin noch mitten im Studium und du in der Ausbildung. Das wird finanziell sonst ganz schön belastend sein. Gute Idee. Ich schreibe den beiden direkt mal eine Nachricht. Ich denke, dass sie erleichtert sind, wenn sie sich selbst keine Gedanken über ein Geschenk machen müssen. Das glaube ich auch. Sagst du mir Bescheid, wenn du eine Antwort von ihnen bekommen hast? Mach ich. Soll ich das Spa jetzt trotzdem schon buchen? Nicht, dass es dann ausgebucht ist, wenn wir endlich alles geklärt haben. Ja, lass uns das schon mal buchen. Wollen wir das direkt im Anschluss an den Hochzeitstag machen? Dann können die beiden mit uns feiern und am nächsten Tag direkt ins Hotel fahren. Ja, das ist großartig. Das machen wir so. Gut. Habe ich erledigt. Hey Elif, schön, dass ich dich treffe. Du, hast du am Samstag schon was vor? Hallo Elsa. Nein, eigentlich nicht. Wieso fragst du? Am Wochenende ist doch die Buchmesse. Unser Verlag wird dort auch wieder mit einem Stand vertreten sein. Eigentlich wird unser Verlag jedes Jahr von Susanne und mir betreut, aber Susanne ist nun leider krank geworden. Ja, stimmt. Das habe ich gehört. Sie hatte einen Autounfall, oder? Ja, leider. Es geht ihr zwar soweit gut, aber sie muss sich noch ein wenig erholen. Daher wollte ich dich fragen, ob du den Stand mit mir gemeinsam betreuen könntest. Alleine schaffe ich das nicht. Ich habe sowas noch nie gemacht. Ich bin mir nicht sicher, ob ich dir dabei wirklich helfen kann. Das ist nicht schwer, Elif. Du arbeitest doch seit 5 Jahren hier als Verlegerin. Du kennst den Verlag gut. Das ist alles, was du brauchst. Was sind denn meine Aufgaben dort? Du unterhältst dich mit Kunden, Autoren und Agenturen. Es ist immer eine gute Gelegenheit, um neue Kontakte zu knüpfen und eventuell auch neue Autoren kennenzulernen. Eigentlich führst du die ganze Zeit nur Gespräche. Das klingt eigentlich sehr interessant. Weißt du was? Ich begleite dich sehr gerne. Super. Ich bin dir unendlich dankbar. Allein ist das nicht machbar. Kein Problem. Und wer hilft dir am Sonntag? Tja, leider habe ich noch keine Unterstützung für Sonntag gefunden. Dann mache ich das ebenfalls. Du kannst ja nicht allein am Stand stehen. Ich glaube, dass ich wahrscheinlich sehr viel Spaß daran haben werde. Es ist ganz gut, wenn ich mal wieder aus dem Verlag herauskomme. Du bist die Beste. Vielen Dank. Kein Problem. Ich mache es sehr gerne. Ich komme nach der Mittagspause zu dir ins Büro, dann können wir alles Weitere besprechen. Alles klar. Bis nachher. Bis dann. Oh nein, dieses blöde Handy, das nervt mich wirklich. Was ist denn los? Es schaltet sich von allein aus und wenn ich es wieder einschalte, bleibt der Bildschirm schwarz. Naja,
Vielleicht ist der Akku leer? Nee, das Handy ist einfach schon alt. Ich glaube, es funktioniert nicht mehr richtig. Na dann kauf dir doch mal ein neues Handy oder ein Smartphone. Das ist doch viel praktischer. Mit einem Smartphone kannst du mehr machen als mit einem normalen Handy. Ja, das stimmt. Aber ist es nicht viel teurer als ein Handy? Ja, schon. Du kannst aber auch einfach ein altes Modell nehmen. Die neuen sind viel teurer. Tobias, weißt du, was mir gerade einfällt? Du telefonierst doch viel. Warum schließt du nicht einen Handyvertrag ab? Das ist eine gute Idee. Aber ich habe einfach keine Zeit, mich darum zu kümmern. Und ich weiß überhaupt nicht, was für ein Handy ich nehmen soll. Also komm, Tobias. Das kannst du doch alles im Internet nachsehen und bestellen. Keine Zeit ist wirklich kein Argument. Das kannst du einfach mal abends machen. Na, du bist lustig. So einfach und schnell geht das doch auch nicht. Es gibt doch so viele Smartphones. Ich weiß ja gar nicht, wo ich da anfangen soll zu suchen. Dann kauf dir doch einfach das gleiche Handy, das ich habe. Das ist echt super. Schau mal, hier ist es. Es ist auch ganz einfach zu bedienen. Nee, das ist viel zu groß und zu dick. Ich möchte ein kompaktes Handy, das einfach in die Hosentasche passt. Also, es gibt Vergleichsportale, auf denen kann man sich alle Smartphones anschauen und natürlich die Preise vergleichen. Ab und zu sind wirklich interessante Angebote dabei. Man kann dann direkt online bestellen und wenige Tage später kommt das Smartphone zu dir nach Hause. Das ist schon sehr praktisch und das erspart einem viele Wege. Dann gib mal Vergleichsportale in die Suchmaschine ein. Was wird da angezeigt? Check24.de, Verivox. Öffne mal Check24 und klicke dann auf Handy mit Vertrag da oben. Aber lass uns erst mal Mittagessen gehen. Ich habe riesigen Hunger. Ja. Wie wäre es mit einer Currywurst mit Pommes? Ich lade dich ein. Sehr gerne, das ist nett. Hallo, Herr Rieger. Vielen Dank, dass Sie mir so kurzfristig einen Termin ermöglicht haben. Kein Problem, Frau Schröder. Was kann ich denn für Sie tun? Ich habe vor 10 Monaten einen neuen Mann kennengelernt und wir wollen nun gemeinsam in eine Wohnung ziehen. Allerdings hat er ebenfalls eine Tochter. Somit ist meine Wohnung einfach zu klein für uns alle. Verstehe. Aktuell wohnen Sie in der G-Straße 18, richtig? Genau. Wir würden auch gern in der Nähe bleiben, da meine Tochter dort zur Schule geht. Außerdem würde ich auch gerne in der Wohnungsgenossenschaft bleiben. Nur eben in einer anderen Wohnung. Ich schaue mal, was in der nächsten Zeit frei wird. Das wäre super, vielen Dank. Hier habe ich etwas gefunden. Im Mai wird eine 4-Raumwohnung in der Martin-Luther-Straße 11 frei. Das ist direkt bei Ihnen um die Ecke. Könnte ich mir den Grundriss ansehen? Natürlich. Hier, schauen Sie. Das zweite Kinderzimmer ist aber sehr klein und leider auch noch ein Durchgangszimmer. Das gefällt mir überhaupt nicht. Könnten Sie eventuell noch weiter suchen? Natürlich. Zu Mitte Juni wird eine 5-Raumwohnung in Ihrem Nachbarhaus frei. Wäre das vielleicht etwas für Sie? Grundsätzlich schon. Wie hoch ist da die Warmmiete? Das wären 650 € plus 200 € Betriebskosten. Das wäre machbar. Der Grundriss gefällt mir auch viel besser. Aber zu Mitte Juni wäre wohl schwierig für uns. Wir haben bereits Anfang April und die Kündigungsfrist beträgt ja immer 3 Monate zum Monatsende. Das wäre dann Ende Juli. Da Sie innerhalb unserer Wohnungsgenossenschaft umziehen, haben Sie keine Kündigungsfrist. Außerdem müssen Sie auch nicht nochmal eine Kaution bezahlen. Die Kaution auf Ihrer aktuellen Wohnung wird einfach auf die neue Wohnung übernommen. Oh, das ist ja super. Aber mein Freund hat ja trotzdem eine Kündigungsfrist in seiner alten Wohnung. Allein kann ich mir die Miete der 5-Raumwohnung nicht leisten. Das ist kein Problem. Dann vereinbaren wir für die Übergangszeit bis Ende Juli eine geringere Miete. Ich würde vorschlagen, dass Sie einfach bis zu diesem Zeitpunkt die Miete Ihrer alten Wohnung weiterzahlen. Das ist ja fantastisch. Vielen Dank, Herr Rieger. Das ist kein Problem. Wir wissen doch, wie kompliziert der Übergang von einer in eine andere Wohnung sein kann. Daher wollen wir unseren Mitgliedern diese Zeit nicht noch schwerer machen. Ja, ich weiß schon, warum ich Mitglied in dieser Wohnungsgenossenschaft bin. Für jedes Problem gibt es hier eine schnelle und unkomplizierte Lösung. Es freut mich, dass Sie sich bei uns so wohlfühlen. Ich würde sagen, ich mache den Mietvertrag mit den zusätzlichen Vereinbarungen fertig und schicke Ihnen diesen zu.
Der Vertrag muss dann von Ihnen und Ihrem Freund unterschrieben werden. Außerdem brauchen wir noch eine Schufa-Auskunft Ihres Freundes, die letzten 3 Gehaltsnachweise und eine Bescheinigung über die Mietschuldenfreiheit seines bisherigen Vermieters. Alles klar. Soll ich Ihnen die Unterlagen direkt per E-Mail schicken? Das könnte ich direkt heute noch erledigen. Je eher, desto besser. Ich brauche seine Daten ja auch für die Erstellung des Mietvertrags. Alles klar. Sie bekommen die Unterlagen, sobald ich wieder zu Hause bin. Vielen Dank, Herr Rieger. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag. Kein Problem, Frau Schröder. Bis bald. Bis bald. Wir sind heute in Flensburg auf einer Feuerwache und vor mir sitzt Herr Mitschke. Hallo, Herr Mitschke. Danke, dass ich Sie interviewen darf. Das ist doch kein Problem. Wir freuen uns immer, wenn junge Leute Interesse an unserer Arbeit haben. Also, Sie sind hier der Leiter der Feuerwache, richtig? Genau. Ich bin Leiter der Berufsfeuerwache Flensburg. Wie viele Feuerwehrmänner arbeiten hier? Aktuell arbeiten hier auf der Wache 215 Feuerwehrmänner und Frauen in 2 Wachabteilungen. Und wie viele Stunden arbeiten Sie hier pro Woche? Unser Dienst dauert immer 24 Stunden. Das bedeutet, dass wir immer 24 Stunden arbeiten und dann 24 Stunden frei haben. Auch am Wochenende? Ja, auch am Wochenende. Die Feuerwehr muss immer einsatzbereit sein. Da ist es egal, ob Wochenende oder Feiertag ist. Wenn es irgendwo brennt, müssen wir helfen. Verstehe. Und wie machen Sie das dann mit Ihrer Familie? Ich bin seit 20 Jahren Feuerwehrmann. Da haben wir uns schon dran gewöhnt. Meine Frau arbeitet im Büro und kümmert sich um die Kinder, wenn ich Dienst habe. An meinen freien Tagen hole ich meine Töchter oft von der Schule ab. Wie sind Sie denn Wachleiter geworden? Ich war als 10-jähriger Junge bereits bei der Jugendfeuerwehr. Ich habe mein Abitur gemacht und anschließend Brandschutz und Sicherheitstechnik studiert. Das ist ein Studium direkt für den Feuerwehrdienst. Danach musste ich nochmal eine Ausbildungszeit bei der Feuerwehr durchlaufen und wurde dann zum Wachleiter. Was war der spannendste Einsatz, den Sie je erlebt haben? Spannend sind unsere Einsätze eigentlich fast immer. Es gibt manche Einsätze, die besonders sind. Da gibt es oft Kleinigkeiten oder irgendeine kleine Geschichte, die wir nie vergessen können. Was ist so eine besondere Geschichte? Wir hatten vor mehreren Jahren einen Einsatz auf der Autobahn. Wir wurden zu einem brennenden Fahrzeug gerufen. Es war ein großer Transporter, in dem sich hinten auch mehrere Hunde befanden. Der Besitzer hat mehrfach versucht, seine Hunde zu befreien, aber durch die Hitze hatten sich sämtliche Türen verzogen und man konnte das Fahrzeug nicht mehr öffnen. Wie schrecklich. Haben die Hunde überlebt? Einer unserer Kollegen hat selbst Hunde und ist sehr tierlieb. Er hat sich seine komplette Ausrüstung angezogen, Atemschutz angelegt, alle Fenster des Transporters eingeschlagen und ist hineingegangen. Wir haben inzwischen das Fahrzeug von außen gelöscht. Er ist dann erst mit 2 kleineren Hunden wieder herausgekommen. Er ist nochmal reingegangen und hat die beiden größeren Hunde geholt. Der Besitzer war sehr dankbar. Und die Hunde wurden im Rettungswagen mit Sauerstoff versorgt und anschließend in die Tierklinik gebracht. Sie sind mit den Hunden im Rettungswagen zur Tierklinik gefahren? Ja, natürlich. Die Hunde hatten viele Rauchgase eingeatmet und mussten dringend ärztlich versorgt werden. Geht es denn allen Hunden gut? Ja, die sind alle gesund und lebhaft. Der Besitzer war einige Tage später mit allen Hunden hier bei uns auf der Wache und hat uns Kuchen vorbeigebracht, um sich zu bedanken. Das ist ja eine echt schöne Geschichte. Ja, wir freuen uns immer, wenn sich die Menschen, denen wir geholfen haben, später nochmal bei uns melden und wir auch erfahren, ob es allen gut geht. Vielen Dank für das Interview, Herr Mitschke. Sehr gerne. Und falls du oder einer deiner Klassenkameraden Lust auf die Feuerwehr hat, dann suchen wir immer Nachwuchs für unsere Jugendfeuerwehr. Das sind schließlich die Feuerwehrleute von morgen. Sie können uns gerne eine E-Mail schreiben. Wir sind auch auf Instagram. Da können Sie uns folgen. Das werde ich in mein Interview einbauen. Vielen Dank. Deutsch lernen durch Hören.